So, wir sind mitten in der Qualifikationsrunde. Es ist noch alles drin. Die Zuschauer sind im Stadion und freuen sich auf eine packende Partie. Und die erwarten wir, Sebastian, auch. Ja, ganz klar. Und die Trainer natürlich ebenfalls. Und wenn wir mal sehen, wer da unten alles auf dem Platz steht, was für Stars, was für Techniker. Also, ich muss ganz ehrlich sagen, ich freue mich richtig auf dieses Spiel, Tom, denn wenn die das zeigen, was sie in ihrer bisherigen Karriere schon alles geleistet haben, dann wird das ein richtig gutes Fußballspiel. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Und jetzt musst du erst mal die Lücke finden. Wohin mit dem Ball? Aber guck mal, wie die stehen. Ganz souverän. So wollen wir das sehen. Ein böses Foul, das müsste Freistoß geben. Ja, der Torhüter mit gutem Stellungsspiel. Und weiter geht's. So, jetzt erstmal wieder Ruhe ins Spiel bringen. Der Verteidiger hat den Ball. Und jetzt geht er vorbei, jetzt ist er da. Oh, klasse, mit den Fingerspitzen ist er da noch irgendwie an den Ball gekommen. Also das war, nee, das war ein völlig missglückter Eckball. Jetzt heißt's eigentlich nur noch Nerven bewahren. Und Tor, unglaublich, was für ein Jubel. Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. Die Abwehr sah nicht gut aus bei schnellen Gegenangriffen und diesmal haben sie das Tor kassiert. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu. Und auf der Linie hat er ohnehin seine Stärken und den hat er super rausgeholt. Oh, das war ein ganz weiter Wurf vom Torhüter. Ja, und er hat einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Tja, das ist das Ergebnis, wenn du als Abwehrspieler gut stehst. Starker Kopfball. Ja, und klasse, wie sie da gleich von Abwehr wieder auf Angriff umschalten. Also wie der hier in die Zweikämpfe geht, das ist schulmäßig. Jetzt die Augen nur und der Ball ist drin. Oh, das ist unglaublich, diese Technik, ein klasse Tor. Also wenn das so weitergeht, dann entwickelt sich das zu einem sehr einseitigen Spiel. Ja, und in der eigenen Hälfte hat er sich den Ball zurückerkämpft. Ganz klare Entscheidung. Es muss Freistoß geben nach dieser Aktion. Und bei solchen Bällen, da fackelst du nicht lange, nur raus damit. So, jetzt warten sie in der Mitte auf seine Hereingabe. Ja, und am Jubel der Fans kann man erkennen, wie wichtig dieses Tor ist. Da bin ich überhaupt noch zu verstehen. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Oh, das müssen sie aber wissen, dass der Mann gefährlich ist. Jetzt hat er schon zwei Treffer erzielt. Die Gute Aktion. Der hat einen guten Distanzschuss. Und der ist drin. Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Ja, ob sie diesen Rückstand noch wettmachen können, es ist unwahrscheinlich, aber möglich ist es. Toller Kopfball. Klasse gespielt. Ja, das war klasse. Und in der Abwehr steht er gut und hat den Ball gleich wieder zurückerkämpft. Gut gesehen. Jetzt gehen sie zunehmend Risiken ein hinten, aber hier nochmal im Glück abseits. Jetzt schauen wir uns nochmal die Slow-Mo an. Ja, der war abseits. Gut per Kopf in die Offensive weitergeleitet. Ja, da gibt's ja überhaupt kein Durchkommen. Und mit diesem Stand von 3:1 gehen beide Mannschaften erstmal in die Umkleideräume. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Das wird eine Gelegenheit. Achtung jetzt. Achtung, die Gefahr ist noch nicht vorbei. Mit der Brust, sehr gut. Und daraus könnte was werden. Im letzten Augenblick noch soeben geklärt. Ja, wenn er den nicht reinmacht, wie viele Chancen will er denn noch bekommen? Der Torhüter hat toll gehalten. An die Latte und zurück ins Spiel. Wir schauen uns in der Wiederholung noch mal an. Abseits, ja oder nein? Und das kann er ja. Lange Bälle spielen. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, aber die Zuschauer sehen es vielleicht zum Teil anders, aber der Schiedsrichter hat's richtig gesehen. Gelb. Foul, ganz klar, richtige Entscheidung des Schiedsrichters. Gelb. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Oh, da lässt er den Ball abplatschen. Oh, der sitzt. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Also der braucht zwar viele Gelegenheiten, aber irgendwann bringt er den Ball dann doch irgendwie im Tor unter. Schnell das Mittelfeld überbrückt mit einem langen Ball. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Ja, da stand er knapp im Abseits, aber der Verteidiger war auch ohnehin ganz eng an ihm dran. Also die Wiederholung müsste uns jetzt aufklären. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Super gemacht. Schuss und der bleibt in der gegnerischen Abwehr hängen. Klasse Pass. Ah, viel zu spät, wie er da reingeht, aber er kommt noch mal glimpflich davon. Sprich, ohne Verwarnung. Keine Verwarnung für den Spieler. Der Schiedsrichter hat wohl seine Kontaktlinsen vergessen. Ja, beide Trainer bringen jetzt noch mal einen frischen Spieler. Schauen wir mal, wie sich das auf die Partie auswirkt. Sauberes Kopfballspiel. Das ist einfach super, wie die da hinten drin stehen. Taktisch ganz diszipliniert. Ja, und mit viel Gefühl im Fuß und dann auch noch genau gepasst. Oh, Fehler. Und ab geht die Post, das gibt eine Chance. Da hat er geahnt, wohin der Ball kommen würde, und bringt die Fingerspitzen noch an den Ball. Ja, was macht denn der Stürmer mit dieser Chance? Aber Kompliment, der Torhüter hat toll aufgepasst. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Und jetzt hat er die Möglichkeit. Und das passt. Jetzt sollten Sie mal sehen, was hier los ist. Und das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Und der Trainer hat noch gewarnt: Passt auf bei Standardsituationen. Und dann dieser Eckball. Der Trainer wechselt aus. So, der Trainer bringt jetzt hier gleich zwei frische Spieler in die Partie. Ja, klasse Aktion. Kombinationsfußball wie aus dem Lehrbuch. Und achten Sie mal drauf, der wird gleich flanken. Ja, das war nicht ungefährlich. Besser ist es, da auf Nummer sicher zu gehen und den Ball erstmal rauszuschlagen. Ein Pass wie aus dem Lehrbuch. Na, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Und dafür müsste er jetzt Gelb sehen. Und das passiert auch so. Ja, und jetzt muss er neue Impulse setzen, der Trainer. Und womit macht man das? Mit einer Auswechslung, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Ja, hat nicht alles gepasst und deswegen fliegt der Ball doch weit am Kasten vorbei. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. So, das müsste uns jetzt zeigen, ob es abseits war oder nicht. Und jetzt hat der Trainer sein Wechselkontingent voll ausgeschöpft, hat drei frische Spieler. Ja, und auf die Entfernung muss der lange Ball erstmal ankommen. Ah, das ist Lob. Klasse Abwehrarbeit, gutes Stellungsspiel und den Schuss abgeblockt. Wunderschönes Zuspiel. Ja, Fehlpass. Und das war nicht der erste schwache Ball heute. Also wenn die Flanke so dicht vors Tor kommt, dann ist das überhaupt kein Problem für den Torhüter. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Ja, er kommt nach vorne. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es werden nur 2 Minuten nachgespielt. Ja, das sieht der Trainer gern. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Ich glaub, da war keiner mehr dran. Abstoß. Und das ist es. Und der Trainer ist aufgesprungen und freut sich mit seinen Spielern, denn durch diesen Sieg sind sie in der nächsten Runde. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke mich auch. Mann, für seine Kommentare, für seine Analysen. Und ich, Tom Beyer, bedanke mich auch bei Ihnen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.